Was geht ab, meine kleinen Ras? Hier ist Rahim, ihr habt richtig gehört, hier ist Rahim, ihr seid hier auf dem krassesten rundum Musikkanal. Guten Morgen, Leute, was geht ab? Wir sitzen hier in unserem Keller Spaceship Super Studio mitten in Köln eingesperrt. Dana, Rolle und Icke. Hi, was geht? Was geht? Ja, so, wir sind hier da. Ja, alles klar, guten Morgen, Junge. Wieder einmal bei. Wie? Ja, wen hattest du nochmal? Jimin hattest du. Ja. Also. I'm Jimin. Ja. Was macht der? Okay. Wants you Jimin? Ja, okay. Ich bin, gut, wir sind aber heute nicht bei BTS, sondern wir checken einmal wieder etwas ab. Big Bang. Ja gut, da hast du mir meinen Übergang ruiniert. Vielen Dank. Ich wollte eigentlich noch kurz einleiten, dass wir mal wieder ein bisschen zurück in die Zeit springen, weil wir einfach so viele Sachen abgecheckt haben in letzter Zeit, die super aktuell teilweise waren. Da wollen wir auch mal gucken, wieder, wo der Ursprung so ein bisschen lag, beziehungsweise Big Bang war ja halt die Group, die wirklich diesen super internationalen Erfolg etabliert hat für K-Pop, muss man ja fast schon so sagen, und die Boygroup war vor BTS, die da schon so den Weg eingeleitet hat überhaupt, dass es möglich ist, K-Pop so groß zu machen, international, soweit mein Informationsstand, aber hier als Community tauschen wir uns ja mal sehr rege aus in den Kommentaren, wobei bei den letzten Videos habe ich gemerkt, ist nicht mehr so viel ein Informationsdrop, sondern mehr Wünsche nur noch, habe ich den Eindruck. Ja, ich habe auch den Eindruck, mehr Wünsche. Und ich komme sowieso momentan gar nicht mehr zum Kommentare lesen. Ich hoffe, du bist dann noch fleißiger als ich. Ja, auf jeden Fall. Nur, ich bin da gar nicht mehr hinterher gerade. Nur schreiben jedes Mal schaffe ich nicht mehr so oft, deswegen lasse ich immer auf jeden Fall Daumen und Herzchen da. Nur Antworten schaffe ich nicht jedes Mal, aber dann hake ich zumindest mal das Herzchen ab. Ich lese da auf jeden Fall, eigentlich habe ich das Gefühl, alles durch. Ich weiß nicht, ob es wirklich so ist, das wissen die Zuschauer dann selbst. Aber es gibt auch einige Spezialisten, die dann wirklich es ausnutzen, unter Videos zu kommentieren, die dann irgendwie Deutsch-Hip-Hop sind und halt meistens weniger Views oder Kommentare, vor allen Dingen weniger Kommentare haben. Und da dann unten alles voll Spam. Also wirklich Spam, weil die dann wirklich am Tag kommen ja dann irgendwie 4 verschiedene Videos raus, 3 davon sind nicht K-Pop und dann wird unter jedem von diesen Videos 2-mal dasselbe Kommentar geschrieben und das unter allen und die kommen dann tatsächlich auch in den Spam-Ordner. Ihr müsst auch wissen, bei YouTube gibt es auch nochmal, YouTube kontrolliert das auch selber, die Kommentare nochmal unter Spam sozusagen. Ja, und wenn so oft so schnell der gleiche Kommentar kommt, dann... Ja, kommt es in Spam-Ordner, dann müssen wir da erstmal reinschauen und das freigeben und überhaupt nachvollziehen, was da ist und so weiter. Also im Endeffekt macht uns das nur zusätzliche Arbeit. Also wenn ihr einmal den Kommentar irgendwo hinschreibt, ihr könnt euch sicher sein, wir sehen das. So groß ist der Kanal noch nicht. Ja, also wir werden ihn auf jeden Fall sehen, weil... Ja, auch die Wünsche, wir sehen die Wünsche, wir können halt nicht die sofort dann immer erfüllen und so weiter. Manchmal macht es auch vielleicht nicht unbedingt Sinn, den sofort zu erfüllen, weil wir gerade sowieso schon andere vorproduziert haben oder anderes noch bei uns auf dem Plan stand, aber die Liste ist endlos. Also quasi jeder K-Pop-Song gefühlt ist sowieso bei uns auf der Liste drauf. Ist nur eine Frage der Zeit, dass er wahrscheinlich irgendwann drankommt. Genau das Gleiche natürlich nicht nur beim K-Pop, sondern auch bei allen anderen Genres und Musiken. So, aber trotzdem vielen Dank für die Abos. Wir haben die 32.000 geknackt und ich wundere mich gerade, dass es jetzt auch schon wieder, was ist dann passiert? Es geht auf einmal richtig ab wieder. Wir fangen an, ein Video zu drehen und plötzlich bimmelt es nur noch ohne Ende. Richtig geil, würde ich sagen. Also Road to 100k ist auf jeden Fall am Start. Und wir gucken eben, wie gesagt, Big Bang hier mit Fantastic Baby war auch wirklich ganz groß fett markiert bei uns in der K-Pop-Liste. Hören wir mal rein. Ich wusste es. Halt wie lang diese Haare sind und ich mag keine Vögel. Die sind gruselig. Echt, das kann ich ja gar nicht verstehen. Wie kann man Vögel gruselig finden? Bye, diese Füße. Vögel sind Symbol der Freiheit, das kann man doch nicht gruselig finden. So. Ich darf den Vogel an. Also er hat hier schon fett Autotune, so einen geilen Autotune-Effekt drauf. Und dieses Pad ist halt so ein Saw-Synthesizer-Sound, der so richtig fett hier reinkommt. So und hier, Elektroschocks. Genau.
Auch eine geile Stelle hier, weil nur dieser kurze Part hier schon harmoniert eingesungen wird und auch im Mix dann schön breit verteilt ist. Und genau eben auf dieses Pad gesungen ist. Also sehr cool. Auch der Riser. Wow, fantastic. War mit so einem Hall, oder? Ja. Ich habe ein bisschen Angst die ganze Zeit, dass es gleich explodiert. Ich habe schon die ganze Zeit meinen Finger hier auf dem Lautstärkenregler. Vielleicht Explosive Baby. Ja, aber das macht schon diese Ankündigung. Ich bin so gespannt jetzt. Das war aber wirklich wie so ein Reversed. Also rückwärts ist es gibt auch so einen Effekt, dass man Reverb, also den Hall, dass man da den Klang, den man rückwärts haben möchte, ich habe gerade voll gespuckt, den man rückwärts haben möchte, auch rückwärts abspielen kann. Das hat man hier im Hintergrund laufen. Das ist rückwärts. Wow, okay. fantastic, baby. Yes! Das erinnert mich an Psy. Ja. Gangnam Style. Genau, ja, das war ja auch wahrscheinlich eher die Zeit, wobei wir müssen mal kurz Vor 7 Jahren. reingucken. Kommt das hin? Nee, war nicht so lange, oder? Ist schon War lange das her, so ist schon lange echt? her. Ich Ja. hätte jetzt gedacht so 15. Fantastic, baby. Boah, absolut, ja. Fantastic, baby. Geil. Ja, halt super elektronisch, super tanzbar. Hat halt aber direkt schon so einen bestimmten Groove, dass der Sound, den man da hört, immer so Lücken er auch hat oder erzeugt, die dann wie so sehr still weggesaugen. Ja, ich weiß nicht, wie ich das erklären soll, aber ich denke, ihr wisst, was ich meine. Und dadurch erzeugt es halt diesen Groove natürlich auch mit dem rhythmischen Part, also eben mit den Drums und dem Bass, aber eben auch vor allen Dingen in dem Synthesizer, der hier wie er spielt, und erzeugt er einfach diesen Groove. Wir sind natürlich auch in einem tanzbaren Tempo von 120 BPM aufwärts. Ich schätze mal sogar eher so 125, 128, aber das ist halt genau das, was diesen Groove erzeugt. Und hier dann diese super Harmonien mit dem Synthesizer. Catch me on fire. 진짜가 나타났다. 하나부터 열까지 모든 게 다 한 수위. 모래발판 위를 미친 듯이 뛰어봐도 거뜬한 우리. 하늘은 충분히 너무나 푸르니까 아무것도 묻지 말란 말이야. 느끼란 말이야. 내가 누군지. Halt geil auf die Kick, diesen Rap dann noch zu setzen. Super geil, mega geil. Ja, die Sets. Dieser Shot dieses Sets sieht richtig geil aus. Vorhin. Was zur Hölle? Vorher aber auch schon. Aus? Ich fand den vorher auch schon krass, weil die ja im Hintergrund so viel Movement hatten. Ja? Und Das erinnert mich auch an irgendein Gemälde, aber ich weiß natürlich nicht den Namen davon. die Zuschauer wissen es bestimmt und schreiben es gerade fleißig. 100%. Alive. 심장 소리에 맞게 뛰기 시작해. Auch das Make-up, ne? Ja, was mit seinem Tattoo um den Hals, ey. Ich hab ein bisschen Angst. 날 때까지 yeah. Pre-Chorus, ne? Baby, don't stop this. Oh. 미쳐바라게 가는 거야. Ja, geil, richtig geil. Diesen Stil schon lange nicht mehr gehört. Ist mal wieder was Erfrischendes. Ja, hier packt er also richtig seinen muskulösen Körper aus. Krass. Von den BTS-Jungs ist keiner so muskulös aktuell, oder? Weil er ist richtig. Weiß ich nicht, ich glaube, ich habe die noch nie oben ohne gesehen. Er ist ja jetzt nicht nur shredded, also trocken sozusagen, sondern er hat dafür auch gut was drauf, so an Masse. Zeigen schon was. Nicht ich glaub, schlecht. bei BTS sind die sind doch gar nicht oben ohne, oder? Selten, ein bisschen zeigen die mal was, aber selten, ja. Aber die sind alle halt super shredded und Sixpack und so. Ja.
Hier dieser Effekt, dieser Stutter-Effekt. Mit dem ganzen, auch alle Sounds, die wir hören, die bauen sich immer weiter auf. Das ist wahrscheinlich so geregelt, dass die wirklich im Equalizer dann einfach die Höhen dann langsam reindrehen. Also Schöne Zähne. sehr interessant. Wow, fantastic, baby. Das ist halt geil, irgendwie als Übergang diesen Wow, Fantastic Baby zu machen. Und hier, das ist ja wieder dieser Vinyl-Stop oder Tape-Stop. Den hab ich ja. Oh, stimmt, der war doch letztens bei... Wo war der? Ja, genau, da war der bei einigen Songs. Aber ich glaube, es war bei Picky Picky war da auch drin, oder nicht? Ich glaube auch Picky Picky, ja. Wow, fantastic, baby. Fantastic, baby. Die Haare, ne, von ihm. Fantastic, baby. Boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka. Shakalaka, boom shakalaka. Ist halt was komplett anderes als das, was wir heute im K-Pop hören, ne? Ja, aber also was wir allgemein heute hören, ich glaube, so ähnlich war bei uns, also so die westliche Musik ja auch. Ja, war auch, ne, Lady Gaga und so, die haben ja auch Stimmt, so die Lady Richtung ein bisschen gefahren. Oder Einfach sogar Usher hatte doch sogar so ein Dance-mäßiges mit David Guetta Album und so Ja, einen genau. Song gehabt oder zwei. Das war halt einfach auch wirklich die Zeit. Also man kann jetzt nicht mal sagen, dass es speziell K-Pop ist, sondern es war so ein internationaler Zeitgeist in der Musik, der sich da gerade... aber ich finde auch, dass, wenn man jetzt K-Pop hört, es ist nicht so viel anders zu dem, was wir hier alles bekommen aus den Staaten. Nee, eigentlich nicht. Fast gar nicht sogar. Also, die sind alle da irgendwie schon in einem musikalischen Pott, muss man sagen. 날 따라 잡아볼 테면 와봐 난 영원한 딴따라 오늘 밤 금기는 내겐 없어 mama just let me be your lover Okay. Ich wollte schon sagen, es ist sehr interessant. Es ist ja schon wie ein Rap-Part irgendwie, aber halt auch halb gesungen, weil er eben tonal sich da festhält sozusagen. Der hat ja so einen Grundton, in dem er sich hier bewegt. Und dann immer nur leichte Ausflüge, sage ich mal, tonal. Und dann kommt hier aber langsam eine Harmonie dazu, die wir dann eben voll auf rechts und links gemischt, so schön breit haben und dann darauf nochmal eine Harmonie. Das haben wir auch echt bei einigen Songs, ich glaube gerade auch bei dem Usher mit Will I Am Song gehabt, diesen Hieß der? ja, genau, so hieß er. 따라 오늘 밤 금기는 내겐 없어 Jetzt. mama just let me be your Zwei lover Harmonien. 이 혼란 속을 넘어 나나나나나 Cool. 머리끝부터 발끝까지 비주얼은 쇼. 내 감각은 소. Sogar die Augenbrauen gefärbt. Passend zum, Ja. wie heißt das? Wasserlinie, Kajalstrich. Ja. Geil auch dieses Wow als Adlib so ganz fett auf rechts, links gemischt. 부터 발끝까지 비주얼은 쇼. 내 감각은 소문난군 앞서가는 중. 남들보다는 빠른 걸음 차원이 다른 점은 얼음 Die Lippen. Ja. Ja, sehr krass. Ich fand sehr krass, wie er gerade in den Beat eingestiegen ist, weil er rhythmisch einfach anders reingekommen ist. 남들보다는 빠른 걸음 Also nur so ein bisschen staccato-mäßig fällt da halt direkt dann auf zu dem Gradlinigen, was man vorher die ganze Zeit hat. Sehr cool. Sind die Haare echt? Ja, also ist auf jeden Fall gefärbt. Ja, so ein Ombre-Look drin, ne? Ja, aber sind die echt so lang? Ja. Also ich wüsste jetzt nicht, wo da die Extensions sein sollen. Ich sehe halt auch keine, deswegen ist ja umso krasser. Ja, ist ja oben. Voll krass. Cool. 차원이 다른 점은 Wäre doch was für mich. 얼음 hold up 네 심장 소리에 맞게 뛰기 시작해 막이 끝날 때까지 yeah I can't baby don't stop this 오늘은 타락해 미쳐 바락해 Jetzt hat er wieder seinen Anzug gefunden. Vorher war er nackt. Es muss sich immer
im Gleichgewicht bleiben, ne? Wow, fantastic, baby. Geil. Ja, also haben die alle jetzt hier Uniform quasi an, beziehungsweise Uniform stehen sie jetzt hier. Sehr interessant, die Jacken, oder? Ja, ist so Graffiti-mäßig, oder? Ja, voll. Das ist, finde ich, jetzt ist gerade sehr krass rausgefallen, fand ich, zu dem, was wir vorher gesehen haben, oder? Ja, total. Erst so Anzüge. Der eine noch in seinem Fur-Jacket. Voll krass. Aber jeder auch so seinen eigenen Stil dann. Eigene Ne? Farben, ja. Das war auch so typisch in der Zeit, genau dieser White Noise Downer, der dann hier rein zischt und dann sich mitpumpt auf die Kick. So ganz typisch genau die Zeit gewesen, so oft gehört. Oh, auch hier wieder richtig Stutter-Effekte reingeknallt. Schon wieder eine andere Haarfarbe. Ja, stimmt. Also sowas geht aber nur mit Tönung, oder? Da musste er so, wie er es vorhin hatte, hell haben, so gefärbt. Ja, die haben wahrscheinlich erst die Szene mit den hellen gedreht, Ja. dann mit den gelben, dann vielleicht mit den roten, wobei da waren die ja Am ganz Anfang lang. hatte er sie ja richtig. Ja, Aber genau. da sind die ja verlängert. hier. Ja, da sind die verlängert. Und dann waren die irgendwann auch schwarz. Wow, fantastic, baby. Pink. Fantastic, baby. Geil hier so mit in diesem Metallic-Look, ne? Ja, witzig. Guck mal, die Schuhe sogar. Krass. Ja, witzig. Richtig interessante Nummer, muss man sagen. Ist man direkt zurückversetzt auf jeden Fall in diese ganze Ära und Zeit von Gangnam Style mit Psy und so weiter, alles. Aber das war ja nicht nur Psy, sondern das war ja alles. Also auch, was wir von den Amis, wie gesagt, drüber bekommen haben, war auch alles. Und David Guetta hat auch so viel. will.i.am hat so viel. Der hat, glaube ich, 2 Alben nur in die Richtung komplett gemacht. Also mit Black Eyed Peas und so Konzerte gegeben, auch in dem Stil. Die Songs waren alle so. Die waren alle so, waren ein Riesenerfolg. Alle haben eigentlich so eine Musik gehört im Endeffekt. Also gerade im Mainstream war das wirklich super viel. Also, das Ding. Der war bestimmt auch eine richtige Partynummer, oder? Auf jeden Fall. Das Ding ist, ich überlege gerade, ob vielleicht das Ganze nicht sogar den Ursprung eben aus Korea hat, ja, aus dem K-Pop und dann die Amis das dann einfach übernommen haben, weil es so gut funktioniert hat. Das kann ich mir sehr gut vorstellen. Kann ich mir auch sehr gut vorstellen. Ja, das machen die Amis nämlich sehr gerne. Schreibt das mal in die Kommentare, ihr wisst sowas immer besser als wir und auch gerade hier mit dem Background-Wissen der Big Bang-Jungs. Ja, ansonsten vielen Dank für den Tipp, würde ich sagen, auf jeden Fall. Wir haben wieder was Neues dazugelernt zu unserem K-Pop-Repertoire. Deswegen, wir haben auch gesagt, wir wollen eben auch eigentlich generationenmäßig da irgendwie nochmal zurückgucken und wo kommt das Ganze denn eigentlich her? Wir sind ja jetzt in der 2. Generation mit Big Bang. Wir müssten echt noch einen Schritt zurückgehen. Aber Stimmt, so ganz zurück waren wir noch nicht. Waren wir oder? noch nicht, aber die Sache ist auch so viel irgendwie und dann kommen zwischendrin die aktuellen Sachen, wo ihr uns immer dann fragt, dass wir die noch zwischenschießen. Aber eben Step by Step und ihr seid ja eine gute Unterstützung für uns. Das ist ja das Schöne dran, deswegen brauchen wir uns gar nicht beschweren. Vielen Dank dafür nochmal, wie gesagt. Ansonsten lasst gerne ein Abo da und ich würde sagen, bis zum nächsten Video.